Was geht ab, meine kleinen Rice? Hier ist Rahim. Ihr habt richtig gehört, hier ist Rahim. Ihr seid hier auf dem krassesten rundum Musikkanal, den es auf der ganzen Welt gibt. Und im ganzen Universum. Plus Begleitung Dana Rolle. Meine klatschende Begleitung. Klatschende Begleitung. Wow. Richtig. Herzinfarkt. Nichts passiert. Leute, richtig krass, was hier abgeht mit den Abonnenten. Wir haben die letzten Tage zwar ein bisschen weniger rausgebracht, aber es geht trotzdem gut ab hier. Muss man einfach mal bedankend euch sagen, ne? Hier mit den 35.000. Wie Fussel eigentlich? Das verstehe ich jetzt mal nicht. Wo kommen die alle her? Mit den 35.000 YouTube-Abonnenten sollte ein Mashup, ein neues, frisches, nee, jetzt habe ich schon gesagt. Naja, auf jeden Fall sollte ein Mashup-Überraschung kommen. Das wollte ich eigentlich sagen. Es sollte eine Überraschung kommen. Ja, aber ich habe noch nicht gesagt, welchen Song. Vielleicht ist das die Überraschung. Es kommt auf jeden Fall noch hier auf YouTube, aber erstmal auf Instagram. Deswegen auf Instagram auch auf jeden Fall folgen, nicht verpassen. Da läuft auch die Aktion mit den 100.000. Da wird es eine riesen Verlosung geben. Diese Verlosung sieht aus ja, sag ich doch. Die ist in Form eines Castings. Oh nee, das ist ein Insekt. Hä, wie kommt hier ein Insekt jetzt rein? Keine Ahnung. Da wird es ein riesen Casting geben bei den 100.000. Eine riesen Explosion noch dazu, denn da wird jemand ausgelost aus den Talenten und so weiter. Aber das, ne, ich habe das überall schon mal angeschnitten, nur mal so als kleine Erinnerung. Deswegen nicht vergessen, auch auf Instagram zu folgen. Aber heute kommt ein K-Pop-Klassiker. Guten Morgen der übrigens, habe ich noch gar nicht gesagt. Ich wollte guten Morgen sagen. Stimmt, ist ja jetzt 6 Uhr morgens. Machst du 6 Uhr morgens? Dienstag 6 Uhr morgens. Wir probieren jetzt 6 Uhr morgens aus. Also guten Morgen, Leute. Erstmal wirklich wach werden, ne? Schon mal hier Kaffee oder Kakao entsprechend und einen Tee. Ja, also wir sind natürlich voll am Start. Fake Good Morning. Ja, wir checken jetzt zusammen To Anyone ab mit ihrem absoluten Klassiker I'm the Best. Ja, hier zweite Generation K-Pop habe ich gehört. Das war wohl das K-Pop-Lied. Ja, aber das habe ich so mitbekommen. Absolutes Highlight. Deswegen checken wir das jetzt nämlich auch ab. Ich bin gespannt. Ich habe überhaupt keine Ahnung. Wir haben ja von To Anyone schon mal was gemacht. Nein. Haben wir nicht? Nein. Ach stimmt, haben wir gar nicht. Nein, nur die eine, die in der Gruppe war, diese Park Bom. Genau. Die ist solo unterwegs und hatte letztens vor ein paar Wochen was Neues rausgebracht. Ja, das sollten wir ja auch abchecken, kam wir noch nicht dazu. Also erstmal To Anyone jetzt. Ich bin gespannt. 7 Jahre alt. WWF. So ein Wrestling-Gürtel. Ja, WWF. Versuch so oft Beat zu tanzen, damit wir im Takt sind. Ich hab den Song noch nie gehört. Ja, aber da siehst du mal, wie eingängig es ist. Ich habe ihn auch noch nicht gehört, aber der ist dann super eingängig. Aber da merkt man halt wieder, was ein ganz anderer Zeitgeist war. Ne? Das ist wieder so Big Bang und Psy und so weiter, die Zeit. Aber wir haben ja hier auch, oder ja, hier in Deutschland nicht, aber aus den USA hatten wir viele Sachen, die ja auch so diesen Sound ungefähr gefahren sind. Nicht ganz so K-Popig, aber so in die Richtung, sage ich mal, von den Instrumenten her zumindest. Oh my God. 누가 봐도 내가 좀 죽여주잖아. 둘째가라면 이 몸이 서럽잖아. Da ist halt so viel los mit irgendwie so Soundeffekten, mäßig süße Frisur. Könntest du ja eigentlich auch mal machen. Mir? Ja, hier vorne auch mit dem Pummel. Das ist süß, so ein Pony, aufgepuffter Pony. Okay, ich versuch's mal. Das ist doch so eine SM-Hose. Eine SM-Hose. Ja, guck mal, die hat ja nicht mal mehr Fußzehen da. Das ist ja hier komplett eingepackt. Ja, ist schon Latex. So ein bisschen so ein Latex. Bisschen. Vinyl-Fetisch mit Nieten. Ja. Bisschen. Mercedes-Placement ein bisschen. Ein bisschen, ne? Ist aber auch ein krasses Auto gewesen oder immer noch. Ist halt wirklich Dance, ne? Also nach vorne. Das war halt so die Zeit damals, ne? Und dann diese ganzen Soundeffekte dann hier drin. 상큼한 옷을 걸치고 거울에 비친 내 얼굴
꼼꼼히 살피고 지금은 8시 약속 시간은 8시 Ja, hier zum Beispiel, da haben wir ja genau den gleichen Synthesizer-Sound wie vorher, nur dass wir dann hier so einen High-Cut drin haben, also alle Höhen, sogar ab den Mitten, alles rausgecuttet, rausgekillt, sodass wir es nur dumpf im Mix hören und dann hören wir das hier im Hintergrund und dann wird das langsam bestimmt wieder aufgedreht. 약속 시간은 8시 반 또또한 걸음으로 Das meine ich. 나서는 Ne, und dann eine Oktave höher, also 12 Halbtöne, wenn wir jetzt die Tasten zählen würden auf der Klaviatur, 12 mal hochzählen, das ist eine Oktave. Wir hören, das ist dieser Hauptsynthesizer, den wir hier hören, der macht immer den Sprung von der einen zur anderen Oktave und wieder zurück. Oh. Das ist der Refrain? Ja, oder? Wahrscheinlich. So ein Shaker drin. Das Witzige ist, dass Lady Gaga so ein bisschen auch den Stil hatte. Nicht ganz so extrem, also Pokerface und so weiter. Wenn ihr die euch jetzt nochmal anhören würdet, würdet ihr auch denken, das fanden wir cool damals, das haben wir gehört. Weil sie hatte eigentlich so auch ein bisschen diesen Stil auch drin, weil der Produzent, Red One war das, der hatte, ich glaube immer noch sogar, der hat letztes Jahr für Russland, für die Fußballspiele, hatte der auch eine Nummer gemacht. Was? Und die klang auch immer noch so wie aus dieser Zeit hier. Und er hatte eben die ganzen ersten großen Songs von Lady Gaga gemacht. Red One, der ist, glaube ich, aus Marokko oder sowas. Und dann in die USA und so und hat einen riesen Erfolg mit Lady Gaga gehabt. Und dann hat sie dann aber ihn weggehauen. Und also nicht weggehauen im Sinne von... Nicht mehr mit ihm zusammengearbeitet. Das wollte ich sagen. Und ja, dann eben mit anderen produziert. Aber sie hatte ihre ersten großen Hits eben mit ihm. Also eben dieses Pokerface und Bad Romance und so. Und die sind ja alle auch so danzig. Pokerface. Und die ganzen Sounds sind auch so richtig Dance, alte EDM. Die Kleidung so, ne? Ich krieg Absolut. da so ein bisschen... Aber es war halt damals wirklich cool. Auch so Ja. hier diese Nieten und so, Ja. das hatte man damals. Ich weiß noch, ich hatte sogar Handyhüllen, die so voll stylisch diese Oh, Nieten ja, und hinten selber dran kleben, hatte. Anleitungen und so, wie ihr das selber machen könnt. Ja, Und so diese Lack-Leggings, die man anhatte, die Weiber immer. Und dann so enge Tops dazu und auch so eben mit den Blazern und was. Oh, ja, aber da sieht man, es ist eigentlich aber gar nicht so lange her. Ne? Also es ist jetzt 7 Jahre. krass. Hat 2012 sich mega halt. viel So verändert. 2009 ging es langsam los, 10, 11, 12. Eigentlich, wenn man denkt, 7 12 Jahre war ist richtig nicht krass. viel. Ist eigentlich nicht 7 viel. ist nicht viel, Eigentlich nicht aber viel. irgendwie ist einiges passiert. Einiges. Einiges. 내가 봐도 내가 좀 끝내주자 Auch dieses CGI hier von dem Zug. Ja. Oh, shit. 내가 좀 끝내주잖아 Das war die Bewegung vom Zug. 네가 날아도 이 몸이 부럽잖아 Hat sie denn da auf ihrer Cappy alles drauf? Ja, What? Ich will nichts sagen, aber ich sag's einfach nicht. überall. Hä? Was ist das? Vielleicht ein Gapo. Thermometer oder so? Baumstamm. Ja, wir wissen es ja nicht. Stern. Es ist eine andere Kultur. Vielleicht ist es echt irgendetwas. Ja. Ja. 이 몸이 부럽잖아 Aber das ist schon lustig, dieses Didiu. Didiu. Toll, ja. 날 돌아보고 Aber auch hier, ne, trotzdem, auch mit Harmonien und so mehrstimmig, das ist alles schon drin. Also so wie in den Produktionen von heute. Ja, eigentlich ganz selbstverständlich, für mich zumindest. Aber es ist das ganze Gewand sieht einfach anders aus. Einfach durch die Sounds, die benutzen. Und alles sehr elektronisch natürlich. Ne, das ist auch wirklich eine Harmonie, also mehrstimmig eingesungen und dann auch breit gemischt eigentlich. Kommt vielleicht nicht ganz so sehr raus, weil der Rest halt viel, viel lauter und präsenter ist, aber es ist so gesehen von der Vocal-Produktion her gleich wie heute. 남자들은 날 돌아보고 여자들은 따라해 내가 앉은 이 자리를 매일 넌 막 피곤해 Das ist doch die Park. Ist sie? 스윗 작품만 잡는 Nicht? 어딜 버리
Nee, nicht sie, davor. Auch dieses ganze... Das war so ein Sound, den haben wir so ähnlich sehr viel gehört zu der Zeit. Das ist sie. Ja, war das so nicht sie gerade vorher Ich auch? glaube, das war eine andere. Ich Oh, bin okay. mir nicht 100% sicher, aber ich glaube, es war eine andere. Ja, aber ich meinte schon sie, aber sie sah, die andere sah ähnlich, aber ich glaube, das war sie. Naja, die Community weiß das. Geil. Das sieht mega geil aus. So aber. Wikingerhörner. Ey, das sieht ja mega geil aus. Kannst du es auch mal machen? Nein. Das fand ich Weißt cool. du, wie viel Arbeit das ist? Das könnte ich selber wahrscheinlich gar nicht alleine. Ja, für irgendein super Event solltest du es mal machen. Das sieht schon cool aus. Du lässt dir doch die Haare wachsen, dann können wir dir das mal machen. Ja. So Extensions rein und dann. So lange kann ich nicht warten. Das ist jetzt so C-Part, ne? Richtig C-Part. Cooles Set. Oh, es geht schon viel nach vorne hier. Ja. Da sind so Töne drin, die so ein bisschen orientalisch klingen. Ja. Findest du nicht? Im Hintergrund dieses? Ja. Ja, im Hintergrund, genau. Da werden so ein bisschen orientalische Töne angeschnitten, Auch die angespielt. Melodie so. Ja. Ja. Das ist die Distanzen von diesen zwei Tönen, beziehungsweise da sind es glaube ich 3, ist auf einer Tonskala, die in der orientalischen Musik sehr viel benutzt wird. Deswegen kriegt es direkt diesen Vibe. Vibe. Ja. Oder, ja, absolut. Interessant. Und das war die große K-Pop-Nummer vor 7 Jahren. Mit Ja. orientalischem Klang drin. Aber versteckt. Ja, es ist gar nicht mal so straight in your face, aber es ist drin. Und was man unterbewusst aufnimmt, ist eigentlich oftmals viel, viel wichtiger als das, was man ins Gesicht gesetzt bekommt. Oh my god. Krass. To anyone. Witzig. Krass, Ja, ne? so eine Das als Pyramide. Heftige Nummer, Alter. Ich bin gerade so voll, ich konnte gar nicht so viel sagen, weil es die ganze Zeit nur boom, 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 boom nach vorne ging. Aber das war halt wirklich die Zeit damals. Das ist wirklich in dem Zeitgeist absolut gehalten, auch wie wir die Big Bang Nummer, wie hieß die? Fantastic Baby Ja, oder Bang Bang Bang? Fantastic Baby. Das war ja auch, wo ich meinte, das hört sich so Psy-mäßig an. Ja. Die waren sogar unterm selben Label, hat die Community mich dann noch aufgeklärt, was halt interessant war und wahrscheinlich derselbe auch produziert hat. Deswegen, ja, sehr geil halt, ne? Das, gut, würde ich ehrlich gesagt, ich persönlich heute nicht hören. Den Song jetzt? Diese Art von Musik. Ja, Also ich habe so wäre viel... auch nicht mehr meins. Auch so, was man früher gehört hat, eben diese ersten Lady Gaga Songs oder David Guetta Auch nicht. höre ich auch gar nicht mehr. Nee, auch nicht. Nee. Also Lady Gaga, Pokerface oder sowas kann ich auch nicht mehr hören. Das, Oder was gab so Kesha gab es da noch. ja, aber eben, weil das war so echt wirklich so eine Zeitblase irgendwie. Das wurde auch so viel gepumpt und das war so schnell produziert gefühlt. Da kamen so viele mit diesem Sound, dass man das dann irgendwie total, da war man glaube ich überladen von mit. Das hat sich dann irgendwie noch ausgelutscht. Das ist nichts Zeitloses, finde ich persönlich, ja. Also ich kann es auch verstehen, wenn Leute es noch feiern, aber ich glaube nicht, dass es jetzt so ein Klassiker
Also Ein zeitloser Klassiker. wirklich ein Es ist zeitlos. ein Klassiker für seine Zeit. definitiv. Ja, also ne, so wie bei Lady Ja. Gaga Pokerface finde ich das ein gutes Beispiel. Genauso wie Big Bang mit Fantastic Baby und der andere Song. Bang, bang, bang. Ja, das sind das Klassiker für die Zeit. Und wenn man das in der Zeit gehört hat und das mit gewissen Dingen verbindet, noch Erinnerungen und so weiter, dann ist es natürlich umso schöner und dann, klar, dann sind es krasse Erinnerungen auf jeden Fall. Und so, wenn ich das höre, denke ich auch direkt wieder an die Zeit. Witzigerweise, obwohl ich diesen Song zum Beispiel noch nie gehört habe. Aber das ist halt das Interessante an Musik, ne? Da ist man auch zeitlich dann irgendwie zurückgesetzt. Aktuell würde ich das jetzt aber nicht so oft hören, würde ich sagen. Geht so. Also wie gesagt, ich höre Lady Gaga und damals fand ich es auch cool, aber irgendwie, aber auch damals schon nicht so, dass ich das so oft gehört habe. Pokerface. Doch, ich habe es schon Ja, gut gehört, ganz aber am- deswegen bin ich da, glaube ich, auch, weil das war so meine Teenie-Zeit, deswegen bin ich da auch echt so gut als rausgewachsen Teenie. jetzt. Ja, ich fand es schon damals so, wer ist das jetzt? Und was ist das? Das ist ja komplett Computermusik und so. Ein kleiner Hater-Modus gehabt. Aber dann war das ja so populär, dass man da gar nicht mehr entkommen konnte. Aber ja, cooles Ding, echt. Also ich kann es absolut verstehen, warum jetzt diese Nummer von To Anyone echt ein Klassiker ist. Eine Ansage auf jeden Fall auch. Hat auch. Das Ding ist, das sieht so aus, als ob das so leicht produziert gewesen wäre damals. Man konnte, aber auch so eine Psy-Nummer, ne? Oder eben die Fantastic Baby. Wo ist er denn? Falsch gemacht. Man erkennt ihn fast nur an den schwarzen Socken. Oder eben auch Fantastic Baby, das hört sich so an, aber man muss da schon drauf achten, dass es nicht zu überzogen wird und zu trashy, ja, weil dies mit den Sounds und weil man eben so viele Möglichkeiten hatte, so viele Sounds reinzusetzen, konnte es vielleicht schnell so wirken, dass es dann überladen ist und zu viele Dinge gegeneinander laufen und so weiter. Ich glaube, manchmal hat man das ein bisschen zu sehr unterschätzt, dass es sehr einfach ist, sowas zu produzieren. Das ist aber gar nicht der Fall gewesen. Man musste da schon auch die Elemente, die man benutzt hat, trotzdem Sound designen und dass da was Besonderes rauskommt und genau den Zeitgeist auch trifft. Ja, das muss man eigentlich immer machen und damals eben auch. Also so einfach ist das jetzt auch nicht zu sehen. Aber ja, nur mal so als Notiz. Noch was? Nee, ich glaube, wir haben alles gesagt. Ja, sehr geil. Super. Dann vielen Dank für diesen Vorschlag wieder einmal an die Community, an die K-Pop-Community. Und ich hoffe, ihr hattet auch ein bisschen Spaß nochmal hier einen Rückblick 7 Jahre zurück in die Vergangenheit. Und lasst dafür gerne ein Abo da. Vielen, vielen Dank. Und wie gesagt, checkt da mal noch bei uns Instagram, denn wir waren, wenn ihr dieses Video seht, unterwegs in Berlin. Deswegen kam etwas weniger jetzt das Wochenende, denn wir haben uns richtig anstecken lassen von euch als K-Pop-Community und haben tatsächlich es geschafft, aufs Blackpink-Konzert zu gehen, hoffentlich. Wir wissen es jetzt eigentlich gerade immer noch nicht zu 100% fest, weil wir die Karten noch nicht in unseren Händen haben, aber es sollte alles hoffentlich Daumen drücken geklappt haben. Das seht ihr dann bei uns auf Instagram, bei Dana unten verlinkt und bei mir auch unten verlinkt und dann werden wir da mal Stories und Highlights und so weiter das alles festhalten. Vielen, vielen Dank, lasst ein Abo da und bis zum nächsten Video. Tschüss.